Dass alle jetzt schon hier sitzen. Wir fangen mit unserem Programm hier jetzt an. Sehr geehrter Herr Oberbürgermeister Mike Joseph, liebe Gäste, Assalamu alaikum. Mein Name ist Navid Khan und ich darf Sie heute durch das Programm führen. Wir freuen uns sehr, dass Sie diesen besonderen Tag, den 35. Jahrestag der deutschen Einheit, mit uns gemeinsam begehen. Dieser Tag erinnert uns alle an Freiheit, Demokratie und das Ende der Teilung BRD und DDR. Zugleich ist er ein starkes Symbol für die Überwindung von Grenzen in Europa und dafür, dass Einheit und Versöhnung möglich sind. In diesem Sinne, herzlich willkommen bei uns in der Nur-Moschee-Weise Deutschlands. Lassen Sie mich kurz den Ablauf schildern. Wir eröffnen unser heutiges Zusammenkommen, wie es in der Moschee üblich ist, mit einer Rezitation aus dem Heiligen Koran, begleitet von der deutschen Übersetzung. Diese wird vorgetragen werden von unserem Studenten Alik Shahid. Anschließend gibt unser Vorsitzender der Frankfurter Gemeinde, Abdul Halim Bhatti, eine kurze Einführung zur Moschee und leitet dann über zum Hauptbuchsport unseres Ehrengastes, Oberbürgermeister Mike Joseph, dessen Anwesenheit wir heute mit großer Dankbarkeit würdigen. Zudem haben wir hier unseren Bundesvorsitzenden der Ahmadiyya-Gemeinde Deutschland mit uns. Auch am Tisch sitzt unser geschätzter Imam dieser Moschee und Theologe, der für uns die täglichen Gebete leitet und eine Inspiration für uns ist. Weiter würde ich jetzt einfach ins Programm steigen, deshalb ohne weitere Verzögerung darf ich dich, lieber Alik, nun nach vorne bitten für die Rezitation. Jetzt folgt die deutsche Übersetzung der soeben vorgetragenen Verse. Im Namen Allahs, des gnädigen Worte zur Gemeinde und zu dieser besonderen Moschee zu sagen. Danke. Liebe Nachbarn, liebe Gemeindemitglieder, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Friede und Segnungen Allahs seien mit Ihnen. Von Herzen danken, dass Sie heute uns besuchen in der Nur-Moschee, und zwar am Tag der deutschen Einheit. Dies ist nicht selbstverständlich und für uns ein wichtiges, großes Symbol, so werten wir das ein, dass die Muslime in dieser Stadt, in dieser Gesellschaft einen festen Bestandteil und einen gleichberechtigten Anteil. Lassen Sie mich ganz kurz etwas zu der Ahmadiyya Muslim Jamaat sagen. Die Ahmadiyya Muslim Jamaat ist im Jahre 1889 in Qadian in Indien gegründet worden und ist heute in über 220 Ländern in der Welt vertreten. Bekannt ist diese Gemeinde auch aufgrund ihrer Wohlfahrtsorganisation Humanity First und als Betreiber von über 500 Bildungseinrichtungen sowie 30 Krankenhäusern und 15.000 Moscheen. In Deutschland zählt die Gemeinde 60.000 Mitglieder und ist seit über 100 Jahren hierzulande aktiv. Seit 2013 ist die Ahmadiyya Muslim Jamaat in Hessen als Körperschaft des öffentlichen Rechts anerkannt. Aus einer theologischen Perspektive ist die Ahmadiyya Muslim Jamaat die Gemeinde
des verheißenen Messias al-Islam, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad, Friede sei auf ihm. Sie finden da auch ein Bild auf dem Plakat von Hazrat Mirza Ghulam Ahmad, der Gründer dieser Gemeinde, ist jener, der diese Gemeinde 1889 der den Grundstein für diese Gemeinde gelegt hat. Nach ihm folgten Khalifen. Heute ist Hazrat Mirza Masroor Ahmad Saib der 5. Nachfolger des verheißenen Messias al-Islam. Er ist der aktuelle spirituelle Oberhaupt der Gemeinde. Auch sein Bild finden Sie auf den Plakat auf der Seite. Die Nur-Moschee ist nicht nur die älteste Moschee Frankfurts und Hessens, sondern auch ein Ort voller Geschichte und göttlicher Segnungen. Denn hier haben gleich 3 Khalifen unserer Gemeinde, eben jene Nachfolger des Messias, gebetet und zum Teil viel Zeit verbracht. Die Gebete und Aufenthalte der Khalifen haben diese Moschee zu einem Ort gemacht, der von göttlicher Würde, Segen und geistiger Kraft erfüllt ist. Auch andere bedeutende Persönlichkeiten haben hier gebetet. Der Präsident der UNO-Vollversammlung und Richter am Internationalen Gerichtshof, Mohammed Saifullah Khan, ebenso wie die Sportlegende, Boxlegende Muhammad Ali. Die Nur-Moschee ist also ein Ort, der Menschen aus aller Welt zusammenführt, im Geist von Frieden und Dialog. Seit über 70 Jahren ist die Ahmadiyya Muslim Jamaat in Frankfurt aktiv. Wir sind ein fester Bestandteil des Stadtlebens, arbeiten eng mit der Stadt, mit den Religionsgemeinschaften, etwa als Gründungsmitglied des Rats der Religionen und mit vielen zivilgesellschaftlichen Akteuren zusammen. Unsere Gemeinde engagiert sich vielfältig mit Charity Walks, Obdachlosenspeisungen, Blutspenderaktionen, dem Neujahresputz und zahlreichen Dialogveranstaltungen. Damit wollen wir zeigen, wir sind da für die Stadt und für die Menschen. Das Leitmotiv unserer Arbeit ist der Frieden. Der Frieden im Inneren durch die Beziehung zum Schöpfer, wofür auch die Nur-Moschee steht. Der Frieden in den Familien und in der Gesellschaft und auch der Frieden in der Welt. Darum haben wir in den vergangenen Jahren viele Mahnwachen organisiert gegen Krieg, für Waffenstillstand und für globale Frieden. Auch hier in Frankfurt auf der Zeil, am Hauptbahnhof oder eben auch am Flughafen. Sehr geehrter Herr Oberbürgermeister, Sie haben mit Ihrem Engagement, insbesondere mit Ihrem Einsatz, Kindern aus Gaza und Israel in Frankfurt Zuflucht zu geben, ein sehr starkes humanitäres Signal gesetzt. Dafür danken wir Ihnen von Herzen. Lieber Herr Oberbürgermeister, als neuer Vorstand der Frankfurter lokalen Gemeinde haben wir einen Schwerpunkt unserer Arbeit darauf gelegt, unsere Jugendlichen noch gezielter zu erreichen und zu fördern. Sei es durch Sport, Bildung oder spirituelle Impulse. Denn die Jugend ist die Zukunft für unsere Gemeinde und auch für unsere Stadtgesellschaft. Wir freuen uns daher sehr auf den Austausch und die Zusammenarbeit mit Ihnen in diesen und anderen Bereichen. Nun darf ich Sie herzlich einladen, Ihr Grußwort an unsere Gäste zu richten.